Ich bin wieder in Gorillatec, aber meine Freunde wollten nicht mit mir spielen, weil die sich immer weh tun, wenn wir Gorillatec spielen. Hörst du nicht missgehen? Ja. Ah! Deswegen muss ich heute alleine spielen. Und ich würde mal sagen, ich gehe jetzt einfach rein in die neue Welt, denn wir machen heute ein Obey, Freunde, ein Death Run in Gorillatec. Seht ihr mich an? Ich bin ein Affe mit drei Fingern. Ich gehe jetzt los. So, ich muss hier hoch, durch die nasse Höhle, der Höhlen, das... Ähm... Hä? Oh, du Mann? Hä? Äh, was macht ihr hier? Oh, du Mann? Komm erst mal her, komm erst mal her. Ja, was geht? Mua! Ich küsse euer Herz! Hä? Ich schlau, ich schlau! Ich schlau! Okay, komm! Mua! Äh, Jungs, was war denn hier? Ich dachte, ihr wollt nicht Gorillatec mit mir spielen! Äh, äh, das war so. Also erstmal war er hier... Dann, äh, und dann waren wir hier. Genau. Wie es passiert ist, das war aber ein Problem. Hey, ich hab... Bruder! Bruder, bitte! Bruder, bitte! Bruder, hol deine Waffe raus! Du bist... Du bist auch Albaner! Ja! Äh... Genau! Ich bin die Waffe! Hände hoch! Und... Oder... Ich schieß! Okay, warte mal. Oh, du mal, was ist der Plan? Mein Plan ist... Äh... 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 Kannst du mal kurz... Äh... Kannst du mal kurz hinten? Ja, ne, geht nicht. Ich kann lesen. Ah, hier! Mein Plan, Jungs! Ist es! Wir räumen die ganze Welt auf! Ey, ich... Ich will wieder aufschleimen. Hä? Ey, ich muss auch gehen, ne? Ich hab Hausaufgaben. Obwohl ich nicht mehr zur Schule gehe. Wir werden heute in Gorillatec unsere Fähigkeiten zu Beweis stellen. Und... Ähm... Und... Werden einen Deathrond spielen! Wuuuuh! Was? Werden einen Deathrond spielen! Es gibt neue Welten, Jungs, die fern von dieser Galaxie sind. Seht ihr meine Finger? Schaut uns... Schaut euch meine Finger an! Jo! Bisschen... Bisschen Palado, weißt? Der ist bisschen... Oh, oh... Oh, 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 ja! Schaut meine Finger an, Jungs! Werde ich die zusammenhauen, passiert genau... Das! Wieso kann ich das nicht? Ich kann das auch! Und... POP! Junge, hör mal auf, du kleiner Hund! Okay, Jungs, kommt mit! Vertraut mir! Ich... Wir werden jetzt Deathrond Master, okay? Wir sind ja schon in Fortnite Deathrond Master. Deswegen werden wir in VR auch Deathrond Master, wir müssen einmal hier hoch und das ist schon die erste Herausforderung. Er sagt einmal, ich schaff das, guck! Ich schaff das, guck! Guck! Ich schaff das beim ersten Mal, guck, guck, guck! Zeig! Äh, Bruder? Guck, ich zeig es euch! Oha! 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 Nein! Bruder, ihr seid ja übelheftisch unterwegs! Okay, ich bin dran, Jungs! Ich bin dran! Seid bereit! Warte, ich steh voll falsch in meinem Zimmer! Warte! Seid ihr bereit! 3! 2! Warte! Und... Stange hat... Okay, Bro, das war schon much! Das war gut! Stange hat meinen Kopf aus der Latter genommen! Okay, guck mal, wir sind schon stabil, ich sag euch! Was ist er denn? André! Guck mal! Da... Das ist nicht André! Das ist... Er soll mir Glück sagen! Hey, Jungs! Banana! Hier, hier! Jungs, wollt ihr mir nicht helfen? Warte mal! Wie... Äh... Briggs? Hä? Bin hier unten! Ja komm hoch! Mystischer Magier! Ah, mein Na, wo bin ich jetzt? Ich bin durch Boden durchgeglitscht! Warte kurz! Geh mal bitte kurz auf Seite ran! Wegen dir bin ich hier unten! Ah, mein Na, mein Na... Okay! Magischer Zauberer! Jaaa! Ich will, dass sie meine Zukunft vorhersagen! Äh... Okay! Also... Du... Du wirst auf jeden Fall sterben, Mann! Äh, warum?! Nein doch, warum?! Naja, weil du echt eine hässliche Banane bist! Bruder, er hat das gesagt! Dein Ernst, Bro? Dein Ernst? Bro, er hat das gesagt! Ich hab gesagt, mach nicht so übertrieben! Oh, er hat das gesagt! Mach nicht so übertrieben, hab ich gesagt! Okay, okay! Okay, mach nochmal! Mach nochmal! Nein, ich mach nicht nochmal! Alter! Das ist diese Welt, von der ich euch erzählt hab! Von der ich euch erzählt hab! Von der ich euch erzählt hab! Und ihr wolltet nicht mitsp... ...spielen! Disco Party! Oh! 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 Ich bin A, L, B, A, N, I! Nee, warte! Warte mal! Ich hab noch was falsch gemacht! Guck mal! Yeah! Yeah! That's my boys! My home boys! You know what I mean? What I mean? What do you mean? Yeah! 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 Hey, English good! Gut! Hey! Er ist komplett weg! Er ist komplett weg! Okay, Jungs, kommt mit! Ich zeig euch jetzt die Welt! Bro, guck mal! Das hab ich bauen lassen! Ich bin doch Millionär! Was hast du in meinem Leben gemacht? Komm mit! Guck mal! Eintritt erstmal! 20 Euro! Hahaha! Das hab ich... Brex! Das hab ich da aufschlenken! Hahaha! Okay, Jungs! Passt auf! Hört mir zu! Hört mir beide zu! Kommt mit! Kommt mit hier runter! Kommt mit! Das einzige was ihr machen müsst! Stellt euch beide hier hin! So wie ich! Stellt euch hin! Okay! Ja! Und jetzt! Nehmt ihr das Teil und guckt rein! Drei! Zwei! Eins! A guck θlarlaa! A guck! A guck! Ich bin in der duellen Welt! Aber wo sind meine Freunde?! Freunde?! Hallo? труlaa! Wo seid ihr? Wir sind in der syllable... Wir sind in derAfrique... Du musst bitte reden! Okay... Wo ist der... Der Brexit, ne? Ja? Der ist deppert! Der ist komplett bedeppert, Bro. Guck mal! Der wird immer jedes Mal rappen Der wird, guck mal Ey, ey Ich werd nie wieder irgendwo reingucken Ich musste 30 Seiten AGBs wegen dir lesen Und ich wusste nicht, wie ich mit den drei Fingern das machen muss Bro, du hast Waschmaschine gekauft Er hat einfach Waschmaschine gekauft Ey, egal was ihr macht Berührt nicht diesen roten Nein Ey, hört auf zu klatschen Ich will nicht nochmal AGBs lesen Ihr kriegt keinen High-Five, ihr seid solche Lutscher Okay Jungs, wir gehen jetzt in die Deathrun-Welt Dreht euch um, dreht euch um Ihr dürft es jetzt nicht sehen Dreht euch um, ihr dürft nicht gucken Abfahrt Spürt ihr es? Es kribbelt Es kribbelt genau hier unten Also an diesem Bereich, wo hier jetzt nichts mehr ist Aber es kribbelt genau da Bro, ich sag ich Bro, du hast irgendwas genommen Hä? Okay, ey, es geht los, komm mit Komm mit Jungs Wir sind in der Welt Junge, ihr dumm Okay Jungs Wir sind beim OB 50 Level Wer das hier scha... Du bist so dumm Lass mich dir erklären Ihr dürft diesen Holzbalken Das ist Kacka Dürft ihr nicht berühren Okay Seid ihr bereit? Ja Ja, zu easy für mich Warte, warte Ey, ich bin im Wasser Guck mal Zu easy für mich Ey, das geht nicht Jungs Jungs, ihr seid einfach nur sch... Oh, oh Amberilla Äh Äh Oh, Amberilla Wenn du wüsstest, Digga Was ich mit meinem Besen mit dir anstellen kann Erstmal ein bisschen... Oh, er hat es geschafft Der Kopf ist in Stage 2 Der hat 50, ne Guck, guck, guck Zeig Guck Gänsehaut, Bruder Du bist wieder am Start Der ist einfach wieder am Start, Digga Bruder? Was macht der? Wo ist der? Er wollte cheaten Schummler werden hier Nicht geduldet Digga, guck mal Das ist doch viel zu easy, Bro Guck mal, soll ich dir zeigen, Brax? Du gehst hier rüber Oh, warte Du machst einfach... Ich schaff das auch allein Du machst einfach den hier, Bro Guck mal, easy Du bist ein Löwe Ihr seid Löwen Jungs, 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 guck, guck, guck Riz Riz Okay, wir müssen jetzt hier Okay, guck mal Das ist auch einfach Äh, äh Guck mal Du musst einfach Das ist ganz einfach Hä, warum bin ich wieder hier hinten? Guck jetzt Du musst um die Ecke denken So, checkst du? Und jetzt andere Ecke denken Alter So, und dann Zack Und dann einfach Geradeaus Äh Chillig Ähm, ich bin wieder hier hinten Digga, eh rennlos Okay Ich komm wieder Nein, hat nicht funktioniert Ja Der Pro Der Pro Mann Rax, mach mal Komm her Was soll ich machen? Ey, tschüss Was habt ihr da vor? Ey, komm, schlägt nicht mal Ja, chill doch mal, Digga Du Oma Du Oma Mit deinem hässigen Hut Komm her, wenn du nicht raust Oh Äh So ein Dumbo Digga, ich mach das mit einer Hand, wenn ich will Guck mal, siehst du mich? Siehst du? Hahaha Junge, schaffst du das? Tamam, Bro Ich komm doch Warte kurz Äh, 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 wir sind Level 3 Äh, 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 ne Junge, was ist das denn? Oh mein Gott, oh mein Gott Oh, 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 oh Chill Oh, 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 oh Nein Jürgen, das ist das schwierigste Level, Bruder Ja, sicher? Ah, nein Ich bin wieder ganz am Anfang Ah, okay, klar Äh Jungs Oh mein Gott Nein Warte, ich komm Ich spiel Äh, warte Guck mal Warte Und wenn du in der Mitte bist, mach einen dicken Sprung Warte Jetzt spring Sicher? Jump schon Sicher? Nein, mach langsam Bitte mach langsam Bitte Digga, willst du der Oma vertrauen? Oder mir? Dir Ey, Bruder Ich bin irgendwo in meinem Zimmer Ich weiß nicht mal, wo ich bin Ich auch nicht Nein Jungs, warte Oh, oh Jungs Ich hab's Er hat's geschafft Ich hab's Jetzt musst du die in der Mitte nehmen Mitte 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 Nein, Mitte ist es nicht 30 Mitte Nein, warte Soll ich, guck mal Ich zeig euch Test Ich zeig euch Test Hey, ich wollte euch doch Test zeigen, Bro Guck mal Das geht nicht, weil Guck mal Siehst du das? Oh Haben wir beide schon Oh, Thomas Haben wir beide gemacht, wo wir eine Stunde gewartet haben auf dich, Bro Deine Mutter Oh Kommt doch rüber Komm rüber Komm rüber Komm rüber Komm rüber Oh Warte, Kuss Ich misch mich da nicht mit ein Komm rüber Kannst du einmal einen schnellen Jump machen? Was willst du jetzt machen? Ich hab Besen Oh Oh Glück gehabt Okay, Jungs, das ist einfach Das ist einfach, Jungs Du Hundebein Ich hab mich ge- warte Nein, da ist es Da war irgendwas Bitte, bitte, Reg, guck mal Kann mir das geben, Mann Guck Auf einer Stange Was labert ihr? Was labert ihr, hä? Was wollt ihr? Level 7, Jungs, wir schaffen das Ich sag's euch Guck mal, wie schlecht du bist, Briggs Nein Ich war fast zum Wo ist dein Oh mein Gott Oh mein Gott Das ist nicht passiert Ey, das ist nicht passiert grad Ich kann das nicht Bin da Okay, Jungs Ey, da ist so ein gelber Kreis, da kriegst du umsonst Kuchen Nein Da war ich schon drin Das war fake, Bruder Guck mal, das ist leicht Guck mal, wir müssen dir was zeigen Wir müssen dir was zeigen Guck mal Was? Komm Guck Zeig Bei Müller Hat Hat Gebrannt Brand Brand Du bist ein Schnumpf Okay, Entschuldigung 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 Okay, Jungs, guck mal Ih, ein Wickel schummelt Also wenn das nicht leicht ist, weiß ich auch nicht, Digga Dann weiß ich Braxis, Digga So, bin da Easy Das kann nicht sein Das ist so bodenlos Hör auf, mich abzuklatschen Nein, Brax ist disconnected Lachen wir nicht Brax? Bruder, was machst du da? Er macht so Er macht den Move Bruder, geht's dir gut? Er macht, nee, nee Geht's dir gut, Bruder? Was geht, was geht Bannanag Noch wir zwei sind übrig Ja Wir als Veteranen Wir zwei Ich bin da Okay, over the box Over the box Ah, meine Das ist einfach eigentlich Okay, warte Momentum Bin da, Digga Ah, meine Let's go Wo geht's und jetzt? Einfach nur, Digga Es hat gelegt Digga, Bro Es hat Es hat gelegt So, Bruder Hier, guck jetzt Ey, das ist Dings You You trucks You trucks Hä, wo wolltest du aber hin, Bruder? Guck mal, du kannst direkt hier hin Zack Und BAM First Try Du bist so ein Loser Okay Okay, komm Komm Meine Hand, Worte So Du bringst du euch Nein Okay, Bruder Wir schaffen das Nein Bruder Es ist das schwer Schwierigste Spiel In meinem Leben Ich schwitze mehr Als mein Leben Ich mach Ich mach Gorilla Tech Death Run Äh Turnier bald Wo bist du? Ich komm, Bruder Warte Was sagt Greggs ist dazu da hinten? Er macht immer noch den gleichen So, komm her Okay, warte, warte, warte Stuhl, Treppe, Stuhl Wenn du hier nicht runterfällst 100 Euro an dich Okay Hast du Honi? Äh Hallo Hallo Äh MBK Brax ist es noch da hinten Aber wo ist MBK? Naja, egal, Freunde Wir gehen einfach mal weiter Ihr wisst gar nicht, wie hardcore ich schwitze, ne Ihr wisst gar nicht, wie hardcore ich schwitze MBK ist einfach Hat sich ausgelockt Weil ich es geschafft habe Ich glaube, ich werde nie wieder diese 20 Euro sehen Oder Sein Oculus Rift ist einfach nur leer So Nein Nein Oh mein Gott Bestimmt sind da draußen jetzt irgendwelche Oh, warte mal Rutsche Nein, nein, nein Warte So Bitte Bitte Ja, Freunde Äh, die Map ist kaputt Äh, ich komm hier nicht weiter Äh Die Jungs sind draußen Lasst Like da Lasst Daumen da Und, äh Peace Äh, äh, ähm Peace Peace Out Out